Vorbild von Günther Nehm Der Vater, zu dem Sohne spricht, Mein Junge, bleib brav und schlicht Und lass dich nie betören. Ich habe manches schon erlebt, Drum sei in Zukunft stets bestrebt, Auf meinen Rat zu hören. Sehr wichtig ist es auf der Welt, Sein gutes, schwer verdientes Geld Nicht sinnlos zu verlieren. Drum zeichne niemals Wechsel aus, Bring keine Schulden mit nach Haus, Dann kann dir nichts passieren. Der zweite Rat gilt dir zum Wohl, Der Warnung vor dem Alkohol Und Nikotingenüssen, die unbemerkt Und leicht beschwingt, zwar langsam, Aber unbedingt dich ruinieren müssen. Und drittens, warne ich mit Recht, Dich vor dem schwächeren Geschlecht, Man tappt sehr leicht daneben, Lass dich auf keine Liebschaft ein, Man fällt sehr schnell dabei herein Und büßt fürs ganze Leben. So sprechen Väter alle Zeit. Doch Söhne werden erst gescheit, Wenn in der Väter stapfen, Sie aus Erfahrung klüger sind Und ihren Söhnen mit viel Wind Denselben Schmus verzapfen. Günther Nehm